Meine Fresse, wer hätte gedacht, wie lange so ein Teufel seine Geschäfte macht. Ey, du, der dahergelaufen, willst du nicht mit uns etwas saufen? Nein, ich verzichte mit Belieben. Ich habe noch einen Termin um 7. Pah, da hast du selber Schuld. Dieses Bier ist einfach Kult. Hey, sei nicht so spitzbübig. Lass mir auch was übrig. Das Ei liegt in der Schüssel. Lass uns gehen, mit Gedrüssel. Okay, auf ins Gelände. Hoffentlich hast du gewaschen deine Hände. Oh, welch merkwürdig Wesen. Hey, was macht das Pferd hier auf dem Tresen? Faust, mein geliebter Hest. Komm her, das wird unser Liebesnest. Oh mein Gott, von der Flanke kommt schon wieder diese Geisteskranke. Faust, schau, ohne Hohn, dies ist unser beider Sohn. Was willst du? Welch Spott, du dummes Rind. Das ist niemals unser Kind. Ich habe auch nie mit dir geschlafen. Du warst wohl eher bei den Schafen. Ich bin's doch, Gretchen. Erkennst du mich nicht? Jetzt, wo ich dir schaue, ins liebevolle Gesicht. Unsere Liebe sollte doch ewig sein. Ist der Grund der Verwirrung unser geliebtes Kinderlein? Das Kind. Unser Sohn! Lütze! Rote Grütze? Ne, Mephisto, sag mal, wieso reitest du auf einem Tintenfisch? Weil das meine Bosheit symbolisiert. Und weil ich nichts Besseres hatte. Ja, klar. Ja, du kannst auch eins meiner Pferde nehmen. Ich habe immer eins parat. Sind wir endlich angekommen? Meine Beine fühlen sich an, als wären sie benommen. Keine Sorge, wir sind bald da. Die machen sowieso alles für die Feierstadt klar. Was? Oh mein Teufel, Faust, die Untoten greifen an, wie von Sinn. Fein, dann lass uns mit dem Massaker beginnen. So, das wäre der letzte von ihnen. Nun können wir endlich weiterziehen. Gut, gut, Faust. Aber dafür schulde ich dir nicht viel. Schau, da vorne ist schon unser Ziel. Leute, die dauernd kotzen gegen die Wand. Solche Feierlichkeiten halte ich nicht stand. Das hier ist meiner Sinne kein Schmaus. Ich glaube, ich gehe einfach nach Haus. Halt ein! Nimm lieber diese Pillen. Die werden schon deine Langeweile killen. Ich soll mich nur spaßeshalber meiner Sinne berauben? Teufelszeug! Ich verfalle nicht diesem Glauben. Drung, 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 drung. Ey, Alter, bleib mal locker. Bist du nicht Faust, alter Rocker? Ja, da bin ich. So sprich. Was willst du, du zugedröhnter Wicht? Man sorgt sich, Gretchen steckt im Kerker und ruft nach dir. So, und kippst du mir jetzt einige deiner Pillen in mein Bier? Du teufelsdrogensüchtiger Sohn! Deine Anwesenheit bringt nur Spott und Hohn! Teufel! Teufel? Dämon! Nichts ist mehr sonderbar! Der Kampf gegen das Böse! Mein Lebensziel ist klar! Und nun auf zum Kerker! Weg von diesem Ort! Und so,
hat mein Leben zerstört. Das wird wohl der Kerker, wo der Dämon ist, sein. Es ist meine Pflicht, die Welt von ihr zu befreien. Faust, bist du hier? Die Götter erfüllten diesen Wunsch in mir. Schweig! Dein Spiel ist vorbei, Ausgeburt der bösen Brut. Ich schlage dir den Kopf ab, und dann ist alles wieder gut. Was? Wie konntest du wissen, welche Kraft mich nährt? Dieses kostbare Geheimnis. Es war zu gut gewährt. Mit meiner Intelligenz und meinem Charme komme ich an jedes Geheimnis ran. Doch dieser Dialog zieht sich zu sehr in die Länge. Deshalb beginnen wir jetzt gleich das Handgemenge. Der Kampf ist aus, es ist vollbracht. Ich ziehe jetzt hinaus in die Nacht. Doch das Böse wird niemals ruhen. Es gibt noch einiges zu tun. Und so besiegte Faust die abgrundtief böse Gretchen. Er ließ sich nicht durch ihr Äußeres täuschen und erkannte den Dämon in ihr. Doch obwohl er diese Instanz des Todes besiegt hatte, war die Schlacht noch lange nicht vorbei. Es gab noch viel Böses in der Welt, und Faust erkannte seine Berufung, dieses zu bekämpfen. Er würde nicht ruhen, bis das letzte Zombie, das letzte Monster, der letzte Dämon, die letzte Frau in Vergewaltigungsgruppen, Internet, Community vernichtet worden wäre. Und so schreitet er, tapfer, mit klarem Blick und ohne einen Funken Furcht in die Nacht, um seine Aufgabe zum Wohle der Menschheit zu erfüllen. Sehen Sie also das nächste Mal Faust, der Tragödie zweiter Teil. Oder auch nicht. Weep.